Schon noch eine. Haufen. Du steigst aber nicht noch einmal auf. Das war mir dann. So, Kopf weg, so muss das. Ja, ich bin gleich wieder tot. Irgendjemand habe ich das Gefühl. Hä, was Autsch! ist für eine Range? Die nehmen das Zeug aber schon raus. Es ist Nein, auch du, so. weißt, wir sind hier im Fall am Fighten gewesen. Jetzt Ja, grad, das liebes habe ich dann Karl. nebenbei auch noch grad gemacht. Aha, du, ja, weißt, wir sind eben nicht so profimäßig unterwegs wie du. Wir machen eins nach dem anderen. Wir sind nicht so gut. Ich höre viel zu viel Stimmen, meint nur verwirrt. Gut, das liegt Sollte aber am Namen, oder? Ja, es soll dich nicht verwirren. Vielleicht ist es. So, Ich würde mich einfach fragen, wenn es nur in deinem Kopf stattfindet, aber. Nein, ist alles gut, ist alles. Da hat es ein Loch. Komm ich da rüber? Also ich bin im Keller, aber. Ah, du bist schon runter. Und ja, der Taber nimmt mir wieder alles weg. Sehr gut. Wenn ich hab's gerade dann wegnehmen. Also, in welchem Keller? Keller? Also, innen durch. Innen durch. Du bist da ins Haus rein. Weil Ja, ich gehe im Haus aussen durch in dem Fall. Ich habe Lust, da dem Zombie. Wo ist mein Bogen? Ah. Mein Bogen ist da. Wo sind noch? Ich bin aussen runter und bin da noch schnell ein paar Zombies am Schlachten. Wenn ich sie würde treffen. Also vorhin habe ich gut getroffen und jetzt, ich weiss, dass der nur verwirrt, treffe ich wieder nicht mehr. Wow, da kommt gerade nochmal einer. Shit. Ja, es kommen noch ein paar. Es kommen noch viele. Also kommt mir dann auch jemand helfen oder muss ich das alleine machen? So wie es aussieht, muss ich es wieder alleine machen. Hä? Wow, nicht getroffen. So Ah, schiesst so es viel zu essen da, ey. Ja, dann schlag dir den Ranzen voll, Ah, ich kann das gar nicht alles fressen, was drinnen ist. Ist gut, wir sind gar nicht neidisch auf dich. Blaubeerkuchen. Hey, da kommen noch ein paar, hallo. Ah, der ist jetzt endlich abgelegen dort. So, ich mache jetzt aber mit den Kühlen fertig eigentlich. Gib mir meine Pfeile wieder. So. Hast du ihn mögen? Sehr gut, Kukinator. Also komm, wir gehen da außen runter. Skarasnik hat wahrscheinlich schon alles gelootet. Und der schlägt auf dem Zement um und ignoriert mich einfach. Was bist du für ein Zombie, ey? Da ist irgendwie alles kaputt. Also da geht's nicht rein, hä? Da geht's gar nicht rein. Wie fest wie ist das? Wie viel müssen wir da reinschlagen? Ah, 7000 geht's Guck noch. mal auf die Seite. Rührst du eine Bombe? Also kann man doch innen ab, ich nehme an, der kommst du nachher raus. Wow, wer hat da geschossen? Der liebe Taber alias Kukinator probiert da seine Rohrbomben zu zünden, aber er bringt sie irgendwie nicht vor die Türen hin. Du solltest sie an die Türen hin tun. Und Ja, aber ich nicht weiss nicht, wie man weit wirft. Du musst lang rechts oder links drücken. Ja, genau. Sehr gut. Da ist jetzt einfach gerade alles an den Arsch Ja, die gegangen. Hälfte ist weg. Ja, und jetzt müssen wir uns da noch zur Hälfte. Weißt du was? Ja, Komm, geh auf die Seite, geh auf die Seite. Ich mach's. ich bin ja auf der Seite. Da kommt ein Zombie! Einfach, dass ich das gesagt habe. Oh nein, wieso haust du denn eben, lieber Gamerhocker? So ist gut getroffen. Und wie viel hat's noch? Weiß nicht. Ah, nicht mehr viel. Wo ist eigentlich das Zombie hergekommen? Von oben. Big Mama incoming! Also, das Kara macht wieder alles ohne uns fertig, hä? Weiss Oh nein, nicht. Also ich höre vergiss euch irgend auf etwas einschlagen. Ja. Ich glaube, ich bin da drinnen, wo die probieren reinzukommen. Kann das sein? Ja, das kann gut sein. Ah, da hinten hat's noch ein paar Zombies. Ich kümmere mich halt um die. Oh, verdammt! Das sind aber ein paar viele. Ist das eine Horde? Nice! Oh, darf ich helfen? Ja, jetzt müsste aber wirklich jemand kommen helfen. Ich helfe vielleicht eventuell. Oh mein Gott, auf der anderen Seite Game Rocco. Tschüss! Was, wo? Ah, das Ja, mögen lang wir. sie nochmal ab. Lang sie nochmal ab. Ich. Oh, ich bin. Ah! Oh, der hat's überall. Das Spiel ist so Ja, ich beschissen. sage ja, es hat mega viel. Das ist eine schöne Horde, die wir Ich jetzt sehe da. nichts vor Luther. Vor Luther! Aua. Ich blüte. Es ist im Fall nicht so ideal. Ich bin fast tot. Das Ja, kann nicht Mist, sein. es hat mich einer verwütscht. Aber nur einer. Leck mich leider an. Oh, verdammt. Nein, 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 nein! Hey, ich schiesse so gut heute, aber die verdammten Zombies sind einfach gleich. Ja, ich bin tot. Ja, ich bin tot. Also, Kiste Bier ist klar, oder? Ja, ich kann mich ja nicht wehren, wenn ich kein Equipment gutes habe. Ich kann ja nicht so etwas wie. Was, du hast kein gutes Es hat im Fall Equipment? mega Zeug im Zeug drin. Wenn du jetzt gerade daheim bist, nimm das mit. Im Zeug rein. Ich weiß ja nicht, Ja. was ich darf mitnehmen. Du darfst alles nehmen. Alles, was rumliegt, darfst du nehmen. Hat's da unten Außer die etwas? Schrotflinte Munition. Ja, ich bin Hast jetzt du? einfach helfen. Ja, komm runter. Komm, wir gehen da durch runter. Das ist im Fall, glaub ich, genau die Tür, wo ich da unten war. Gut. Ich Zombies nehme und an, so. da hast du alles gelootet. Ja, da habe ich alles gelootet. Aber die Autos da auseinandernehmen. Kannst du die Autos auseinandernehmen? Wegen Ja, das mache ich. Wenn's Das da wäre lieb. Da hinten geht es nachher runter, aber da müssen wir uns runterframen. Ich bin echt da hinten in diesem Raum gewesen. Und das ist, glaube ich, wahrscheinlich die Tür, die du hast probiert einzuschlagen, oder? Warte schnell, in welchem Raum bist du gewesen? Ich sehe dich gerade nicht, ich sehe dich gerade nicht. Links, ja, Ah, da. Ja, ich, Ja, das ist die Tür gewesen, die wir probiert haben einzuschlagen. Genau. Da hinten habe ich vorher eine ganze Horde getötet. Also komm, wir tun noch schnell weiter töten, bevor ich da tue, alles voneinander nehme. Also gehen wir zuerst durch und die nachher die Autos auseinandernehmen. Ah, da hat es noch einen Koffer. Da geht es im Fall wieder rauf. Also da hinten bin ich jetzt noch nicht gewesen. Und Zombies jetzt keine. Blau. Ich habe Schrotflintenmunition. wo Gern, du wahrscheinlich wirst. Kannst du es irgendwo rein tun? Ich tue sie in die Kiste und warte, brauchst du auch noch 9 mm? Nein, brauche ich nicht, aber Ich habe sie gleich rein da. okay. Also ja, wir können nachher noch schnell. Ja, braucht niemand. Das ist schon recht voll. Ja, also ich auch, aber da geht es im Fall noch weiter. Ja, ich weiss, warte, da vorne noch schnell checken. Da geht's im Fall auch noch, da geht's rauf. Und da geht's noch Ja, etwas aber ich glaube, da reinkommen. oben ist nichts. Ich gehe zwar mal schnell rauf schauen, aber ich glaube, da oben ist nichts. Ja, jetzt sehen wir die zuerst die Türen auf. Oh, verdammt, mal, da oben hat es viele Zombies. Oh, geil. Aber schade, nicht zweimal muss schiessen. Willst du reinkommen? Ah! Es hat noch mehr. Verdammt! Es geht im Fall mega auf, komm, wir gehen zuerst unten die Türen kaputt machen. Ja, ich habe da gerade ein Problem mit einer blöden Cheerleaderin. Weil ich mich da festgefangen habe. Ah, ist gut, ist gegangen. Ich muss noch schnell ein Buch haben zum Lesen. Ich habe das Buch vorhin aufgelesen. Ich habe gerade ein paar Bücher gehabt. Also, was bist jetzt du wieder runter? Ah nein, du bist da, hä? Ja, Ich möchte noch warum schnell habe ich zu. jetzt- Ich brauche schnell ein bisschen Platz, ich muss ein bisschen Sachen lesen. Needle and Thread Volume 3. Das wird gelesen. Mach das. Das wird gelesen. Adrenaline Fall. Use adrenaline to your full advantage. You can fall up to 15 meters. Wow, okay, das wird gelesen. Und schau, etwas für den Pinky. Da, warte, das musst du lesen. Das gehört dir. So, und was ist das? Water Purifier Mod Schematic wird gelesen. Irgendjemand kämpft sich jemand durch. Irgendjemand. Ja, er legt das Ding da, er legt das Cover. Merci. Ich scrappe grad mal ein bisschen Zeug zusammen. Ja, ich kann eben auch noch schnell schauen, was ich da noch kann. Ich habe Herbal Antibiotics, keine Ahnung, was das ist, aber ich hasse. Das klingt auf jeden Fall gut. Kann Iron ich- Crossbow Bolt, Scrap. Yucca Seed kann ich also runter, kann ich rausrühren, oder? Ja, weg damit. Ja. Ah, schau, jetzt komme ich gleich noch. Oh, wodurch gehen wir jetzt? Irgendjemand. Ich schlage vor. Ja, da vorne ist doch da draussen Da. schon. Und der zwei Nimmst du den? Popo. Willst du rauf oder eben du willst lieber Nein, runter? komm, wir gehen schnell durch die Schungen, oder? Und nachher Ja, rauf. komm. Weil das geht da mega rauf. Da hinten ist es gewesen. Da ist es gewesen. Und vielleicht hat sich der Zombie Ah, bis da jetzt hat- durchgeprügelt. Schau, er hat sich Ja. durchgeprügelt. Das war wahrscheinlich gerade der gewesen. Ja, Aber super. da geht es im Fall auch noch runter. Ja, oh, und da hat es noch Zeug da unten. Ui, da hat es wirklich noch Zeugs da unten. Gehst du Nein! Ah, da geht's runter. Aber was machen wir jetzt? Ja, wir gehen runter. Wir können aber auch rauf. Ja, komm, wir gehen zuerst runter. Ja, jetzt sind wir schon da, oder? Ja, jetzt Da gehen wir geht's runter. nicht zum Looten. Oh, da kommt einer. Da hängt jetzt im Fall noch ein ganzer Raum. Hast du den schon auseinandergenommen? Nein, ich habe das Zombie jetzt schnell müssen voneinander nehmen. Ah, da sind wir Wo hat's- gewesen. Hä? Wo Hallo? bist denn du jetzt? Ja, ich bin wahrscheinlich wieder rauf, blöd hier. Also, geh runter. Ich Warte. bin bei dir. Bist du bei mir? Ich habe eine geile Kappe gefunden. Eine pinkige. Willst du sie? Zeig mal. Ich rühre sie hier hin. Ein Skullcap. Tönt eigentlich ganz gut. Aha. Nein, die sieht nur aus, als wäre sie pink, gell? Ja, aber meine Alien-Kappe ist irgendwie schon besser. Also da hat es noch einen Raum, da hat es ein Loch. Aha, okay. Da Ja, musst du gehen wir dann noch- Ja, wir gehen. Ah, jetzt noch ein Raum dahinter. Da hinten hat's noch einen Raum. Also, Also, wow, Scheisse, ist da das geht's. verwinkelt. Also da hat es ganz viel Zeug gesehen. Und zum Beispiel Zombies jetzt auch noch. Wo? Gibt sicher noch mehr, Achtung. Ah, da, jawohl, da geht's Food, ich spür's. Komm, komm, komm. Warum gibt's Zombies? Und verdammt! Ist ja da oben. So, alles erledigt, oder? Und dann geht's noch weiter, aber schauen wir mal schnell den Raum. Ja. Ist im Fall ein bisschen. Kokinator, wo bist du eigentlich unterdessen? Ja, immer noch bei der Basis. Bist du am Sachen zusammensuchen, die du kannst brauchen? Na, ich bin mit etwas anderem beschäftigt, schnell. Und machst unsere Basis kaputt? Yeah, sehr Nein, gut. nein, ich bin, Lass mich raten, du bist im Einfärben. nein, nichts im Spiel bin ich am machen, schnell. Ah, du bist nicht am Spielen? Also, ich nehme das Skullcap auseinander, gell? Ja. Ah, so einen verdammten Topf brauchen wir ja jetzt auch nicht mehr, oder? Nein, aber Scrap, das geht gut mit da. Beziehungsweise besser wäre eben einschnelzen, hat Judy gemeint. Was? Einschmelzen? Was für Ja. ein Typ? Okay. Kochtopf. Nein, Kochtöpfe kannst. Ja, klar, aber das, ich meine, Eisen ist ja nicht so das Problem. Und wie sieht es mit diesen Eisenrohren aus? Von denen haben wir auch genügend, oder? Ja, Ja, ja. Probiert den Zombie durchzuholen, siehst du das? Ja, habe ich schon gesehen. Aber, Also, der andere hat gar nicht gemacht. Ich gehe fast schnell zuerst dahinter schauen, Game Rocker, weil dort hier der Zombie kommt da leider durch die Tür durch, dann müssen wir nicht unbedingt helfen. Wo sind wir da? Hey? Wow, jetzt bin ich schon überladen. Ja, ich auch, aber immer noch ein bisschen Scrap. Und das gut. Da geht's auch noch runter. Aber wir können ja nachher auch noch runter. Also das Zombie hat es schon fast geschafft. Ja. Aber ich muss da noch viel mehr Zeugs zusammen scrappen. Hey, echt. Da, die Bonbon-Dosen brauchen wir gerade nicht. Was soll ich fortrühren? Hey. Weißt du was? Ich kann das ja essen. Ich kann nicht schnell. schießen. Wieso kann ich nicht schießen? Ah, needs to be repaired. Extrem gut. Repaired. Warte, ich wollte ihn erledigen in dem Fall. Wieso stehst du wieder auf, du blöder Sack? Aber der Drop. Ja, aber nur blödes Geld. Das ist Papier, das ist super. Sweatshirt will wahrscheinlich niemand, oder? Ja, wir tun das alles zerlegen da. So. Hat's da innen noch etwas? Ja, Hast doch, du Food gefunden? Ja. Ich habe da innen nicht so viel Food gefunden. Ausser ein vergammeltes, schimmliges Brot. Ein Ei habe ich gefunden. Vorher etwas gegessen. Ah, ja, ich habe ein vergammeltes schimmliges. Ah! Hoi, Zombie! Ja, box du dich dort doch durch, das finde ich gut. Die Blueberry schiessen Seed mal ist schon nicht wertvoll, oder? Mo, Schiess schnell. das würde ich gerne pflanzen. Nimm ich. Sehr schön getroffen! Ja, komm da noch einmal, komm da zu mir, ja. Schiess dir das Bein ab, hey. Hey! Oh, verdammt, jetzt kommst du durch. Jetzt nicht mehr, hä? Jetzt ist vorbei. Wunderbar. Wuh! Da hat's noch eine Tür. Von da sind wir gekommen, oder? Von da sind wir gekommen. Nein, von da links. Ja, also da sind wir nicht durch. Hast du, glaub, gerade ein paar Zombies geweckt. Ist okay, oder? Würde ich doch jetzt mal behaupten. Du, ich habe nur noch 21 Pfeile gesehen gerade. Ja, ich kann noch. Ja, ich bin mit den Kühlen eh lieber unterwegs. Weil meine Kühle, die schlägt heftig fett rein. Sehe das gerade? Rockt, hä? Ja. Mist, Game da hat's- Rocker rockt mit der Kühle. Ja, die Kühlen ist mein Ding. Ah, da kommt wieder eins. Es kommt, glaub ich, zu dir. Nein, es kommt jetzt doch zu mir. Autsch! Bist du da einer? Ah ja. Ja, ich habe. Ah, geil, Schmerzmittel. Das ist genau das, was ich jetzt brauche. Ah, ich habe ja 5 dabei. Das ist ja super. Kommt mir noch früh in den Sinn. Ich geh mal da oben dann. Ah, die Schießtastenbelegung. Wer hat das für eine gute Idee gefunden? Was ist dein Problem? Jo, die Tasten sind so beschissen. Beleckt. Hey! Was passiert da? Was läuft? Irgendetwas stürzt zusammen, gell? Jo, ich bin wieder tot. Ja, ich seh's grad. Was machst du? Was ich mache, ich versuche irgendwie zu spielen, aber es ist unmöglich. Also, gut, dann musst du uns jetzt mal schnell sagen, was das unmöglich ist. Jo, ich kann nicht mit meiner Ausrüstung, die ich habe, kann ich nicht irgendwie gegen 5 Zombies gleichzeitig etwas machen. Ja, du musst dich halt aufskillen, ja. Jo, das versuche ich die ganze Zeit. Was kommt zu uns? Wer kann man gerne holen? Also gut. Bist du oben dran? Was, ich muss voraus? Nein, erst. Kukinator kommt zum Ding. Sag, wenn du wieder oben bei bist. der Base. Sag, wenn du oben dran bist. Wir kommen. Für was? Ja, du musst einfach wieder zu uns kommen. Dann, wenn du mit uns unterwegs bist, funktioniert dann das schon. Ja, aber vorhin bin ich ja auch gestorben. Ja, du musst einfach bei uns bleiben. Oh, stand ein bisschen weg und setz das Turret runter. Wieso? Oder schiess denen den Kopf ab. Ja, da geht natürlich auch. Ah, da kommt gerade noch mal eine. Wartest du? Warte, ich lade. Ich habe schon, aber ich habe daneben. Kommt noch einer da unten. Da kommen noch zwei da unten. Da ist auch noch Raum. Ah, das ist Bar, wo wir vorher waren. Ist das Bar, wo wir vorher waren? Ja, ist Bar. Also da hat es wirklich ein paar, hä? Und ich habe mich im Fall echt ein bisschen verlaufen. Was macht ihr jetzt da? Ah, schau, er schafft's. Kommt er? Kommt er oder kommt er nicht? Oh! Ja, hol mich doch. Ey, jetzt habe ich auch zweimal daneben gehauen. Ja, er hat mir vor allem eins gefetzt, das hier. Ah, shit, jetzt blüht die noch. Kann man eigentlich jemand anderes bandagieren? Nein, ich habe.